Hallo liebe Autofahrer, haben eure Türen am Auto auch schon mal gequietscht? Dann möchte ich euch heute einen Trick zeigen, wie ihr das beheben könnt. Ja, wir nehmen uns ein ganz normales Tuch, wischen unsere Türscharniere ein bisschen ab, den groben Schmutz entfernen, unser Türfangband unten genauso, einfach ein bisschen abwischen. Dann nehmen wir uns als nächstes ein ganz normales Multispray oder Fettspray, sprühen unsere Türscharniere ein an den beweglichen Stellen. Dann nehmen wir für unser Türfangband unten ganz normales Fett, also nichts Fließendes, sondern Festes. Benetzen unser Türfangband unten auch ein wenig, nicht zu viel, nicht zu wenig. Und wenn wir das getan haben, dann sollten wir unsere Tür ein paar Mal auf und zu machen, um den Schmierstoff zu verteilen. Und schon sollte euer Türscharnier schön leise sein. Ja, liebe Autofahrer, ich hoffe, ich konnte euch mit diesem Trick ein wenig weiterhelfen. Falls ihr noch irgendwelche Fragen habt, gerne in die Kommentare. Bis zum nächsten Mal. Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen. Ciao.